Wir wollen heute über Spiritualität reden oder was das für uns bedeutet. Weil manchmal wird man so ein bisschen schräg angeguckt, wenn man von Spiritualität redet oder über Erwachen, Satsang und so. Und ja, da wollen wir mal ein paar von unseren, Impulsen vielleicht, ne? Ja. was das für uns ist. Ja, Spiritualität wird viel verwechselt mit Esoterik. Also man wird, Ja. wenn man über Spiritualität redet, oft in so eine Ecke geschoben, ah ja, das ist das mit Energien oder mit Engeln oder mit, keine Mit Ahnung. irgendwas Komischem, Ja, ne? ne? Irgendwelche schrägen oder religiösen, Ja. so, naja, man merkt einfach so, dass manche machen so wie so ein bisschen so einen Abstand, wenn man sagt, oh, man ist spirituell orientiert oder wir sind spirituelle Lehrer. Was ist das? Was nennen wir irgendwie spirituell? Und für uns hat das sehr, sehr viel mit Realität zu tun. Also wirkliche Spiritualität, wo wir lernen oder auch Impulse von geben, hat überhaupt nichts mit Esoterik zu tun, also dem Gedankengut von Esoterik, weil es eher um die Substanz von dem gibt, was tatsächlich lebt. Also es ist eher ein Erforschen von der Realität. Das ist für uns eigentlich wie so Spiritualität, ne? Man erforscht eigentlich man könnte sagen, wie so den Geist von dem, was in allem lebt, also was in dir lebt, was im Außen drumherum lebt. Also wir erforschen die Realität. Und das ist für uns Spiritualität. Ja, Ne? ja. Und Realität ist ja wie sowas so im Leben. Also Realität, was ist wirklich real? Ist das hier real? Sind meine Gedanken real? Was ist real? Ja. Und alles andere, was sonst so mit oder mit Esoterik verwechselt wird, ist meistens so ein Weggehen. Also Esoterik ist wie so du gehst wie in was anderes, ne? Du gehst wie so weg aus dem Hier und Jetzt. Und Spiritualität ist eigentlich, wir gehen auf den Grund von dem, was dich leben lässt oder was uns leben lässt. Wir gehen auf den Grund von dem, was hört in diesem Moment, was fühlt. Und das ist mega interessant. Also das ist auch ein Erforschen vom Leben selbst. Ne? Und deshalb ist es für uns eigentlich ein wunderschöner Begriff, irgendwie Spiritualität. Wir interessieren uns tatsächlich für das, was uns leben lässt. Und wir glauben nichts, wir müssen dafür nichts glauben, wir müssen nicht wegspacen von hier, also wir müssen nicht meditieren, um irgendwo weg zu sein oder so, sondern wir meditieren hier in diesem Moment. Um wirklich hier zu sein, ne? Um vielleicht Gedanken loszulassen oder das Hiersein wirklich wahrzunehmen. Also wir können jeden Moment fühlen, dass wir hier sind. Und das ist wie so tiefer und so echt, das ist so real im Leben, das ist so mittendrin. Und deshalb ist eigentlich so eine Spiritualität wo nicht jeder sich für interessiert, aber wir auch kein schlechtes Gewissen haben müssen, wenn wir uns dafür interessieren. Ne? Und wir manchmal auch so eine Aufgabe haben, vielleicht Menschen so die Angst oder Scheu davon zu nehmen, dass jeder das eigentlich auch ergründen darf und kann, warum er lebt. Ne? Was das ist, was lebt. Was ist das, wo dich aufwecken lässt am Morgen? Was ist das, was einschläft? Was ist das, was immer da ist? Das sind so Fragen, die in der Spiritualität einen ganz wichtigen Impact haben. Ne? Was lebt in dem draußen? Was lebt in dir? Ist da tatsächlich eine Trennung? Und das ist eigentlich das Schöne irgendwie am Erforschen von der Realität. Und das wird weniger über den Mind gemacht, das könnte man eigentlich noch sagen, dass wirkliche Spiritualität weniger über den Mind gemacht wird, sondern über die Wahrnehmung.
also über so eine klare Wahrnehmung von dem, was jetzt ist. Also man muss wie wach sein, um spirituell zu sein oder um spirituell zu erforschen. Also wir können nicht so einen Fokus machen, so in die Kleinheit gehen, sondern wir müssen wach sein, wirklich wach sein, um das zu erforschen, was jetzt hier da ist. Und wir können gar nicht einen Gedanken nehmen und weggehen, oh, das ist jetzt göttlich oder das ist jetzt nicht gut. Ne? Wir wären dann schon wieder weg, also wir wären wie, es würde uns wie so weg von dieser Realität beamen, könnte man sagen. Ne? Um das zu erforschen, müssen wir mega wach sein. Wenn wir einmal unsere Natur erkannt haben, braucht es kein Wachsein mal, weil wir erkennen, dass wir das Wachsein sind. Also uns kann man nicht mehr wachrütteln oder auch nicht mehr zum Schlafen bringen. Und ich finde es schön, wie du sagst, dass wir nicht den Mind dafür brauchen. Deshalb lieben wir das sehr mit dem Körper. Also wir sind sehr körperspezifisch oder ja, wir lieben das sehr über den Körper, weil wir die Erfahrung gemacht haben, dass das Hiersein besser oder wie es ist einfacher hier zu sein, wenn wir uns fühlen, wenn wir immer so einen Teil der Wahrnehmung im Körper haben oder wie so war. Ich bin hier. Es lässt uns klarer sein, es lässt uns wie so klarer sein, weil der Körper kann eigentlich nur wahrgenommen werden, so im Jetzt, jetzt hier, in der Realität. Ne? Obwohl, wenn wir in diesen Gefühlswahrnehmungen gehen oder in die Körperempfindungen, merken wir, dass der Körper nicht fest ist, also dass sich das wandelt. Aber auch genau das hilft uns, deshalb hilft uns den Körper, ein Teil, spüren, ne? Eigentlich immer so in unserer Aufmerksamkeit zu haben. Genau, weil dann wird schon die Wahrnehmung wie so größer, also es hilft sehr aus dem Denken rauszukommen, aus diesem Weggehen vielleicht rauszukommen, hierher zu kommen, wenn man so ein bisschen immer den Körper mit reinnimmt oder fühlt oder wahrnimmt. Ja. Das würde man eigentlich sagen, dass wir mehr Realitätsforscher sind als irgendwie Spiritualität. Also wie die Leute manchmal das Gefühl haben, wir gehen weg oder wir suchen Gott in irgendwas oder so. Ja. Wir suchen nicht Gott in irgendwas. Ne? Wir erfahren die Realität. Wir erfahren die Realität. Genau, man könnte einfach sagen, das Göttliche ist hier. Ja. Also wenn ich hier bin und mein Körper und das Leben, was hier ist in mir, das ist göttlich. Das ist nicht wie auch immer man wir haben immer so Angst vor so Begriffen oder weil wir denen so einen Stempel geben. Ja. Und deshalb haben wir, wie wir darüber reden wollen, eigentlich über diesen Begriff Spiritualität, das tönt wie, als würde man weggehen. Also man sucht den Geist oder man sucht das Göttliche oder so. Ne? Und für uns, so wie wir es eigentlich lernen und teachen, ist es genau andersherum. Wir kommen hier hin und in dem Moment, hier, in diesem Jetzt erfahren wir das Göttliche oder den Geist in allem drin. Also der kann nicht woanders sein, sondern nur hier. Und das ist eigentlich so ein, würde ich mal sagen, so ein Stopp von dem Gesuche, von dem Weggehen oder so. Ne? Was kann an der anderen Ecke mehr sein? Wie können wir mehr hier sein, da hinten, als hier? Ne? Und wenn wir das manchmal so mitkriegen, merken wir, dass es eigentlich wirklich spirituell ist, hier zu sein. Wirklich wahrzunehmen, klar zu sein und das zu erforschen, was hier ist. Ne? Gibt es tatsächlich hier, in dem Moment, ist da mehr als das, was ich vielleicht fühle, was ich denke, was ich wahrnehme, ist da mehr. Das kann wirklich erfahren werden und erkannt werden. Und in dem kommt so eine Klarheit, so eine Ruhe in unser Leben, wenn wir wirklich in die Realität kommen und so raus aus diesem Kopfkino und diesen ganzen Informationen und Ängsten und alles, was vielleicht so da ist. Wenn wir wirklich in die Realität kommen, merken wir erstmal so ein Aufatmen und dass auch vielleicht viel weniger Gefahr da ist, als wir manchmal denken im Leben. Dass
Kommt viel mehr Stille rein. Es kommt viel mehr auch, ne? Ruhe rein, Stille, in der Relaxation, also der Körper fängt an aufzuatmen und der ist froh, dass er nicht die ganze Zeit irgendwie, und das fühlt sich super an, also es ist wie so ein ganz anderes Gefühl, was sich einstellt, wenn wir hierher kommen. Ja. Das ist eigentlich unser Zuhause, also das Spirituelle ist unser Zuhause, das tatsächliche Hiersein ist unser Zuhause. Dieser Moment hier, der wird nie wieder anders wahrgenommen. Der kann nur jetzt hier wahrgenommen werden, aber irgendwas ist, wo beständig ist, wo immer da ist, wo nie geboren wird, wo nie stirbt. Und das ist das, wo die Essenz, eigentlich dieser Spirit, der du bist, der ich bin, der alles hier erscheinen lässt, der kann tatsächlich erfahren werden, der kann wirklich wie erlebt werden, diese Vibration vom Leben, die Tiefe, die eigentlich jetzt da ist, in diesem Moment. Dafür braucht es eigentlich diesen Weg der Spiritualität, ne? Dieses Zurückziehen eigentlich, dieses Zurückziehen aus den Religionen, aus der Esoterik, aus den Social Medien, aus der Gedankenwelt. Das ist eigentlich ein Zurückziehen in den jetzigen Moment, ins Hiersein. Deshalb würde ich sagen, dass wirklich spirituelle Menschen sehr bodenständig und sehr realistisch sind. So, weil das einzigste Realistische ist unsere Natur, ist das, was wir sind. Das ist die einzigste Realität, die wir wahrnehmen können, die wir leben können. Ja, hoffen ein bisschen da aufgeklärt zu haben, wie wir das sehen, und würden uns freuen, von euch zu hören, wie ihr das erfahrt oder ob ihr auch euch dafür interessiert oder auch schon mal schräg angeguckt worden seid. Genau. Wenn man über Spiritualität oder... Und vielleicht auch so dieses Mut machen. Es ist manchmal gar nicht so einfach, die Worte zu finden für das, was ihr vielleicht für Erfahrungen gemacht habt oder das auszudrücken. Ja. Und deshalb hilft das manchmal, ne, wenn man das wie so... Es wird viel belächelt, irgendwie auch so diese Sehnsucht nach dieser Tiefe von diesem Moment oder von Begegnungen mit Menschen und mit der Welt und so. Und ja, aber eigentlich seid ihr alle Realitätsforscher. Ne? Also alle, die jetzt noch schauen, würde ich sagen, sind Realitätsforscher. Die anderen haben schon vorher weggeklickt. Ne? Ne? Und das ist was, wo mega schön ist. Ja, das Leben in der Realität wahrzunehmen, so wie es tatsächlich wirklich ist wahnsinnig befreiend auch. Erfüllend auch. Ne? Also der Sinn des Lebens ist das. Dieser Moment. Ne? Und wenn wir den verpassen, indem wir in irgendwelchen Konzepten drin sind, verpassen wir das. Ne? Wir verpassen tatsächlich das. Deshalb genieße es, wenn du es wahrnimmst. Ja. Ganz schöne Zeit.